Herzlich willkommen Pyros zu dem neuen Video. Ich habe es euch ja versprochen in der Beißel Einkaufstour schon und in dem Vlog. Wir haben das Heidi Skill Sortiment und wir haben hier auch noch das Predator Pack von Lassie noch liegen. Die zwei Sets verzünden wir jetzt nach und nach, machen wir 2 Videos draus und ich würde sagen, so, wir zünden das jetzt in dem Video. Und wenn euch das gefällt, gerne Like, Abo, Glocke an, um nichts zu verpassen. Wir sind heute mal bei einer ganz anderen Location. Hier sieht man nicht viel. Das ist hier so ein bisschen unter Brücke und so. Wir müssen ein bisschen aufpassen, weil ja ein bisschen Sommer ist. Ich will nicht, dass hier was anbrennt oder so. Und ich würde sagen, wir machen das ganze Ding mal auf. Und den Müll machen wir dann am besten auch direkt in die Tasche rein. Das ist gut, kann man gut nutzen. Und ja, checkt gerne Beißel ab. Meinen Code gerne nutzen. Ich liebe euch. Haben schon viele Leute dort auf jeden Fall bestellt. So, und ich würde sagen, wir gucken mal, wie dieses Jahr das Predator Pack und das Heidi Skill Sortiment sind. Und wir fangen jetzt mal an um Heidi Skill Sortiment. Wir haben hier ja die guten Meteoriten, die Knallerbsen lassen wir mal wieder weg. Wir haben hier wieder die Destruction Discs. Wir haben hier die Spike Strips. Dieses Jahr schon mal, was ich schon sehe, anders. Die Hummeln sind nicht mehr in der Plastikpackung, sondern sind jetzt mittlerweile so eingepackt. Dann haben wir hier noch die Heuler. Hier noch die Big Bombs und hier noch die Fontänen. Die Sounds, für die muss ich mich entschuldigen, da können ein paar Sounds immer wieder auftreten, weil halt viele Autos vorbeifahren. Aber das ist nicht das Problem, davon lassen wir uns nicht abkriegen. Wir machen unser Video, machen das Beste draus. So, würde ich sagen, fangen wir mal direkt auf ganz entspannt an mit den Big Bombs. Zünden wir die mal als erstes. Das waren ja damals wirklich schwarze Bälle. Ich rede auch ein bisschen in der Vergangenheit, weil ich tue jetzt das Set zum 4. Mal testen, glaube ich. Ich glaube, das ist das 4. Mal. Und ja, gucken wir mal, was die Big Bombs so können. Genau da hingeworfen, wo ich nicht hinwerfen wollte. Hier ist auf jeden Fall geiler Sound hier unten. Sehr laut, ne? Aber die sind auf jeden Fall ganz cool. Finde ich auf jeden Fall ganz geil. Jetzt kommt sogar noch ein Zug vorbeigefahren. Lauter Sound auf jeden Fall. Haben ordentlich Crackling auf jeden Fall. Dann würde ich sagen, wenn wir gerade beim Lauten sind, beim Crackling, gehen wir mal direkt in die Frostbanks rein. Rein zum Vergleich, um mal zu gucken, wie die sind. Machen wir mal 2 Stück, 3 Stück. Die sind ja relativ klein. Gucken wir mal, was die so können. So sehen die aus. Gucken wir mal. So, die 3 Meteoriten, die ich gerade gezeigt habe, testen wir mal, wie die sind. Ich werfe es mal. Die sind auf jeden Fall ein bisschen leiser als die Big Bombs. Die sind auf jeden Fall ein bisschen leiser. So. Dass wir das Crackling mal ein bisschen wegheizen, weil danach ist eigentlich nur noch leises Zeug, testen wir jetzt noch direkt die Spike Strips hinterher. Die sehen so aus. Machen wir 2 Stück auf jeden Fall. Gucken wir mal, wie die sind. Ich hoffe, das Video ist gut. Mein erstes Zündelvideo dieses Jahr. Gucken wir mal, 2 Spike Strips. Auf jeden Fall lauter geworden. Ihr wisst ja, ihr kennt mich ja, ich werde am Ende wieder eine Bewertung ablassen. Die sind auf jeden Fall lauter geworden. So, dann würde ich sagen, testen wir noch 2 von den Heulern. Heuler sind da ja auch immer mit dabei, mit vertreten. Haben wir die hier, die sehen so aus, die sind ja zum Reinstecken, wie ihr wisst. So, und die, gucken wir mal, wie die sind. Die waren die letzten Jahre ja immer eigentlich ganz okay. Ich mach mal kurz ein. Wir stecken die nicht rein. Mal gucken, ob die laut sind. Willst du mir erzählen, dass das keine Luftheuler mehr sind? Warte, was? Screaming Arrows. Nein, ich hoffe, das ist nur ein Fehler gewesen, oder? Das ist nur ein Fehler gewesen, oder? Nein. Nein. Die haben den Pfeif rausgenommen. Die heißen ja schon Screaming Arrows. Schreiende.
Die haben den Pfeif rausgenommen. Das Coolste am Set. Nein, also das gibt auf jeden Fall schon mal ein heftiges Downgrade. Also. Okay, dann machen wir weiter. Gehen wir weiter mit den Destruction Discs. Die wurden ja auch die letzten Jahre immer beschissener. Jetzt stellen wir mal alle 4 hier hin. Mal gucken, wie die sind. Also, dass sie den Pfeif rausgenommen haben, das ist ja wirklich heftig. Nee, also. Ja, die sind okay. Die sind halt so schlecht, wie sie es immer waren. Ne? Aber dass sie den Pfeif rausgenommen haben, also darauf komme ich nicht klar. Das ist ja wirklich so das Geilste am Set gewesen. Die hier sehen jetzt mittlerweile so aus. Das waren ja damals in so Plastikpackungen, die sind auf jeden Fall auch dicker geworden. Mal gucken, wie die jetzt sind. Ich hoffe, dass die wenigstens noch okay waren, weil die waren so das Wenige, was am Set noch okay war. Also ich meine, ja, jetzt hat man halt Fontänen anstatt Screaming Arrows. Ist jetzt auch nicht so verkehrt. Das war eine schöne rote Fontäne mit so ein bisschen, ja, wir können ja mal eins hinstellen, so wie man es auch hinstellen soll. Man soll es ja hinstellen, aber also dass da jetzt kein Pfeif mehr drin ist, finde ich echt nicht gut. Ne? So, wir testen jetzt zuerst mal die Hummeln hier. Die sind halt gleich geblieben, ne? Die sind original gute Qualität. Die sind komplett gleich geblieben. Jetzt testen wir mal den Screaming Arrow. Vielleicht kriege ich den hier wenigstens ein bisschen irgendwo reingesteckt. Na komm, das geht. Gucken wir mal, so soll man das ja machen. Mal gucken, wie er so ist. Was sagst du dazu? Müll. Also, ich find's nicht hardcore schlecht, aber die haben halt so laut gepfiffen, weißt du? Luftheuler halt. Ne? Das ist halt 10-mal geiler. Ja, dann gucken wir jetzt mal, ob die Fontänen das noch retten. Hier haben wir 4 Stück. Machen wir auch alle 4 fürs Ende. Das ist halt so das Finale. Alles ist immer, bis auf die Big Bombs zweimal vertreten am Set. Gucken wir uns mal die Fontänen an, mal gucken, wie die sind. Das bauen wir mal kurz auf. Zack. So. Kameramann steht genau im Rauch. Wie geil. Perfekt in den Dingen. Du stellst dich nächstes Mal da drüben hin oder so, oder? Highly Skill Sortiment. Hat die letzten Jahre leider stark abgelassen. Jetzt haben sie noch das Pfeif weggenommen. Warum? Warum macht ihr sowas? Es war echt ein geiles Set. Ich habe das geliebt in meiner Kindheit. Ich hoffe, das Predator-Set kann es wenigstens noch ein bisschen retten. Das testen wir jetzt als nächstes. Kommt dann im nächsten Video. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Schreibt mal in die Kommentare, was ihr davon haltet. Wenn euch das gefällt, könnt ihr es natürlich auch gerne bei Beisel bestellen. Und ansonsten, jetzt kommt der Zug und damit sage ich Ciao!